die Biker-Community, das ist schon etwas Spezielles. Ein Großteil meiner Zuschauer hat den Kanal noch nicht abonniert. Falls dir meine Inhalte gefallen und du nichts verpassen möchtest, drück einfach auf den Abonne All-Button. Es ist kostenlos und hilft dem Kanal çok. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Leute, ich habe gerade in der Tankstelle so geile Typen kennengelernt. Also schöne Grüße an Dani. Oh, ich hoffe, ich erinnere mich jetzt an den Namen richtig. Flavio. Ich glaube Flavio oder Fabio. Sorry, mein Kumpel. Wirklich echt coole Leute, die haben halt meine Kameras gesehen auf dem Moped. Und dann sind wir so ein bisschen ins Quatschen gekommen. Und das Beste ist, der Danny ist ein Kumpel von meinem alten Kumpel. Also die Welt ist schon klein, hä? Die Welt ist sowas von klein. Ja, es sind irgendwelche, also sie sind so DJ-Freunde. Ja, wirklich geil. Ist auch sofort zu, also Instagram rein und einmal auf Folgen geklickt. Ah, ganz geil. Sehr sympathische Leute, die zwei. Aber es ist halt schon so, Leute, die Biker-Community, das ist schon etwas Spezielles. Eben, also so freundlich, hilfsbereit. Und man quatscht gleich auf Anhieb so, als würde man sich schon kennen. Und das ist wirklich, also ich finde, das ist unvergleichbar. Ja, was machen wir heute, Leute? Eigentlich nichts Großes. Auch mal die Rollerfahrer grüßen. Ja, also, was haben Sie hier gemacht? Wieso haben Sie das gemacht? Wisst ihr das? Ja, also, es gibt so einen kleinen Städtetrip. Wirklich nichts Großes. Ich wollte einfach wieder mal ein bisschen nach draußen. Durch die üble Hitzewelle, die wir jetzt die letzten, ja, ich glaube 2, 3 Wochen hatten, konnte man wirklich nicht groß raus. Und Leute, es war um die, also 34, 36 Grad. In Basel wurde sogar 38 gemessen. Höchste Temperatur, die seit der Temperaturmessung gemessen wurde. Und also das ist für uns schon extrem heavy, Leute. Also in der Schweiz 38 Grad, das ist schon krass. Außerdem hatte ich auch in der Familie ein kleineres, ja, Problem. Meine Mutter musste notfallmäßig ins Spital, also ins Krankenhaus, da sie Probleme hatte mit der Galle. Und das Lustige ist, sie hat nicht einmal eine Galle, die wurde ihr vor, ich glaube 20 Jahren oder so schon rausgenommen. Aber irgendwie hat sich trotzdem so Gallensteine und irgendwie Schlacke gebildet, jahrelang. Und ja, plötzlich ging es ihr dann sehr schlecht und musste dann mitten in der Nacht, also Gott sei Dank war meine Schwester in der Nähe,
Und meine Schwester hat sie dann irgendwie dorthin gefahren. Sie musste dann auch irgendwie zweimal operiert werden. Zweimal hintereinander. Also sie wurde einmal operiert, das erste Mal. Da konnten sie aber irgendwie nicht viel machen. Weil anscheinend, also war es auch ein bisschen kompliziert, die Geschichte. Und ich glaube 3 oder 4 Tage später wurde sie dann noch einmal operiert. Und da konnten sie ihr dann auch alles rausnehmen. Also, und jetzt hat sie so einen Stand, haben sie reingesetzt, damit alles so richtig rausgespült wird. Und der muss jetzt auch in ein paar Wochen wieder raus, also muss sie noch einmal operiert werden. Und das hat natürlich die ganze Familie ja, ein bisschen ins Schwitzen gebracht, da sie halt auch nicht mehr die Jüngste ist. Also Leute, meine Mama ist dieses Jahr 73 geworden. Und solche OPs nehmen sie halt doch recht mit. Also sie konnte zwar ziemlich schnell wieder nach Hause. Ich glaube, sie ist irgendwie 1,5 Wochen war sie im Krankenhaus. Da konnte sie wieder nach Hause, aber die ersten paar Tage konntest du sie überhaupt nicht gebrauchen. Sie war so kaputt und müde und also richtig ausgelaugt. Ja, wir kamen schon alle ziemlich ins Schwitzen. Waren alle recht aufgeregt. Aber jetzt geht es ihr langsam wieder gut. Sie war auch schon in der Nachkontrolle. Die Ärzte sind happy. Ihre Blutwerte stimmen wieder. Ah ja, genau, sie hatte extrem hohe Entzündungswerte, Leute, als sie ins Krankenhaus kam. Und Blutdruck, also wisst ihr, bei einer 73-jährigen Frau, wenn der Blutdruck irgendwie bei 200 ist, ja, da kommt man schon ein bisschen Angst über. Aber jetzt ist alles wieder um einiges besser. Sie fühlt sich auch viel besser. Ah, die Pferdeflüsterer sagen sich gegenseitig Hallo, hä? Habe ich jetzt auch noch nie gesehen. Ja, Leute, wie hat ihr euch eigentlich, ja, wenn ihr, also so apropos Hitzewelle, wie hat euch das Video mit Tipps für Sonnenschutz gefallen? Also hat es euch gefallen oder findet ihr, ja, das weiß doch jedes Kind, für so etwas musst du doch kein Video machen? Denkt ihr so darüber? Ich dachte halt einfach, ja, bei solch einer Hitze, und ich habe wirklich viele Motorradfahrer auch gesehen, die bei dieser Hitze unterwegs waren. Da kam mir dann die Idee, ein Video zu machen. Weil ich finde es schon, also gut, wenn du jetzt sagst, hey, ich gehe hoch in die Berge, okay, weil da hast du bestimmt etwa 8 bis 10 Grad Unterschied im Vergleich zu den unteren Regionen. Ich glaube, dann ist es schon angenehm zu fahren. Aber so Städtetrip oder so bei 36 Grad, ich weiß nicht, ich finde das nicht so eine allzu gute Idee. Ah, komm, wir gehen auch schnell. Und was das Allerschlimmste ist, also ich als Hundehalter, ich habe so viele Leute gesehen, die in der Mittagshitze mit ihrem Hund draußen waren. Hey Leute, überlegt ein bisschen. Ich will, also wirklich, solche Leute würde ich am liebsten packen, denen die Schuhe ausziehen und einfach mal sagen, hey, so, jetzt barfuß hier auf dem Teer, los, geh mal spazieren. Einfach mal so, damit du selber fühlen kannst, wie sich dein Hund anfühlt in dieser Situation. Also, ich verstehe das wirklich nicht. Als Hundehalter, also machst du dir doch Gedanken darüber.
Oder ist das wirklich nicht selbstverständlich? Wenn du siehst, dass dein Hund nicht einmal auf der Stelle richtig stehen kann, dass er immer so seine Pfoten bewegt, also immer so die Pfoten anhebt, damit er nicht irgendwie die ganze Zeit auf dem heißen Ding draufsteht. Und du kommst einfach nicht auf die Gedanken, hey, es könnte doch ein bisschen zu heiß sein. Und also, das geht mir einfach nicht in den Kopf rein. Wirklich nicht. Schon fahrlässig so etwas. Um 12 Uhr Mittagshitze gehen die einfach quer durch die Stadt spazieren. Und der Hund, also ich glaube, sogar ein Nicht-Hundehalter versteht es, wenn der Hund die Zunge etwa 2 Meter draußen hat, richtig so hyperventiliert, nicht ruhig stehen kann. Und ich glaube also wirklich auch ein Nicht-Hundehalter versteht diese Anzeichen. Also da kannst du mir sagen, was du willst. Jeder versteht das. Wirklich. Deswegen, solchen Leuten würde ich so gerne einfach, ja, zieh die Schuhe aus und jetzt steh 5 Minuten hier. Ohne einmal die Füße zu bewegen. Du bleibst hier stehen. Nicht normal. Wirklich nicht. Ah, was glauben Sie hier? Kein Foto. Ah doch. Mhm. Schönes Häusele. Ah. Es ist schon schön, dass es so ein bisschen windig ist. Ah. Mit dem Fahrradfahrer los. Ich glaube, der wollte auf die Straße, hat den Stau gesehen und dachte sich, er fährt wohl doch auf dem Fahrradweg. Idiot. Ja, beim Stehen wird das schon recht heiß. Ja, fahr! Ei. Siehst ja, dass der geradeaus fährt. Ja, jetzt ist wieder angenehm. Ehrlich. Ja, Freunde, dann sind wir jetzt am Ende unseres Videos angelangt. Ich hoffe, die Folge hat euch gefallen. Wenn ja, lasst ein Like da und abonnieren nicht vergessen, Leute. Ganz wichtig. Liken und abonnieren. Dann sehen wir uns im nächsten Video. Gebt auf euch Acht. Glück, Glück.